jetzt bin ich hier draußen und mache den Smile Pagoda an. Ja, der war mal gut. Jetzt mache ich mal den hier an. Okay. Jetzt volle Biene. Okay. Dann machen wir noch eine an. Ich mache die ganze Schachtel an. So. 3 Stück. Jo. What the fuck. Und jetzt mache ich einen Feuerwehrsuch an. Die machen ordentlich Dampf. Guter Vulkan. So, jetzt mache ich einen dicken Brummer an. Ganz schön fett die Dinger. So, kein Farbwechsel. Ja, das war's auch und dann bis dann. Ciao.